Mein Lieblingssong... Oh Gott, gibt's viele? Habe ich nicht. Tut mir leid. Ich höre alles. How much is the fish? Ich habe keinen Besonderen, aber ich würde sagen, ich höre gern Pop. Thanks to you from Coldplay. Thinking out loud, Ed Sheeran. Jetzt ist too much for Justin Bieber. The champion von Carrie Underwood. Habe ich nicht. So cool. Auch nicht. Immer wechseln, jede Woche was anderes. Everything with Beyonce. I love her. Lost Me. Ocean Drive, jetzt gerade. Von Coldplay. Alle. Ich war beim Konzert, jetzt sind alle cool.